euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. In jener Zeit erhob Jesus seine Augen zum Himmel und sprach: Vater, die Stunde ist da, verherrliche deinen Sohn, damit der Sohn dich verherrlicht. Denn du hast ihm Macht über alle Menschen gegeben, damit er allen, die du ihm gegeben hast, ewiges Leben schenkt. Das ist das ewige Leben, dich, den einzigen wahren Gott, zu erkennen und Jesus Christus, den du gesandt hast. Ich habe dich auf der Erde verherrlicht und das Werk zu Ende geführt, das du mir aufgetragen hast. Vater, verherrliche du mich jetzt bei dir, mit der Herrlichkeit, die ich bei dir hatte, bevor die Welt war. Ich habe deinen Namen den Menschen offenbart, die du mir aus der Welt gegeben hast. Sie gehörten dir und du hast sie mir gegeben. Und sie haben an deinem Wort festgehalten. Sie haben jetzt erkannt, dass alles, was du mir gegeben hast, von dir ist. Denn die Worte, die du mir gegeben hast, gab ich ihnen. Und sie haben sie angenommen. Sie haben wirklich erkannt, dass ich von dir ausgegangen bin. Und sie sind zu dem Glauben gekommen, dass du mich gesandt hast. Für sie bitte ich, nicht für die Welt bitte ich, sondern für alle, die du mir gegeben hast. Denn sie gehören dir. Alles, was mein ist, ist dein, und was dein ist mein. In ihnen bin ich verherrlicht. Ich bin nicht mehr in der Welt, aber sie sind in der Welt. Und ich gehe zu dir. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, vielleicht ist es, weil ich ein Mann bin, aber es ist mir schleierhaft, dass es so viele so bunte Zeitungen gibt, in denen das Leben der Reichen und Schönen dargestellt wird. Ob jetzt wieder die Prinzessin von England ein neues Kind bekommt oder sonst irgendwas passiert, die leben in Scheidung und dort ist das passiert, da hat der Schwiegervater Krebs und so weiter. Und weil das halt die oberen 10.000 betrifft, jetzt ist es interessant. Ich frage mich, warum. Wahrscheinlich betrifft ja euch das nicht, weil ich glaube, euch interessiert ja das auch nicht. Oder vielleicht doch ein bisschen. Könntet ihr mir auch keine Antwort darauf geben. So habe ich darüber nachgedacht. Vielleicht ist es der Grund, dass ein bisschen ein Glanz sozusagen in die eigene, vielleicht doch zu trostlose Hütte kommt und das Leben dadurch ein bisschen interessanter wird, durch den Glamour der Reichen und Schönen. Ich weiß es nicht. Aber irgendwie hat man dann doch daran Anteil und das dürfte manchen Menschen gut tun. Vielleicht ist es auch so, also für mich nicht vielleicht, aber ich bin davon überzeugt, dass wir an den Beziehungen der Allerhöchsten teilnehmen sollen. Das bringt den größten Glanz in unsere Hütte, die größte Kraft für unser Leben. Das baut uns am meisten auf. Und das ist die Beziehung vom Vater zu Jesus, seinem Sohn, und zum Heiligen Geist und vom
Heiligen Geist, vom Sohn zum Vater, dass wir das richtig innerlich mitleben, dass wir lernen, da hineinzuwachsen, damit wir deren Anliegen und Sorgen mitvollziehen. Für viele Christen ist es ein bisschen schwer zu durchschauen, wenn da jetzt Jesus sagt, alles was mein ist, ist dein und so weiter. Ja, alles schön und gut, aber das betrifft mich nicht. Das ist eigentlich seltsam, weil andere Dinge, die einen nicht betreffen, auf die ist man dann doch auch neugierig und interessieren einen. Und wer könnte bestreiten, dass Gott eigentlich der Allerhöchste ist von allem? Und ich denke, der entscheidende Punkt ist, dass Gott für uns zentral ist, dass Gott für uns in der Mitte steht, mit all seinen Anliegen und nicht nur am Rande. Sozusagen mein Leben sind die zentralen Dinge und Gott ist dann an zweiter Reihe, weil er hilft mir, dass alles gut geht. Denken wir mal nach, was uns so tagsüber eigentlich hauptsächlich beschäftigt. Ist es das, dass Jesus seinem Vater danken möchte? Dass wir teilhaben an seiner Liebe zum Vater? Dass der Vater in seinem Wort, seinem Sohn, das Kostbarste gegeben hat und wir an diesem kostbarsten Anteil haben dürfen, wenn wir sein göttliches Wort in der Heiligen Schrift lesen? Oder ist das eher so viel zu weit weg von uns? Wenn Erlösung Befreiung von der Sünde ist und Sünde Absonderung von Gott ist, das heißt ein defizitäres Verhältnis zu Gott, dann sind wir hier genau im Zentrum dessen, worum es eigentlich geht beim christlichen Glauben. Warum wohl ist Jesus Mensch geworden, wenn nicht deshalb, weil er uns hineinführen möchte in die ganz konkreten Beziehungen, seine Beziehungen zum Vater. Nicht die gemäß seiner menschlichen Natur, sondern gemäß seiner göttlichen Natur. In der Himmelfahrt haben wir gefeiert, dass auch seine menschliche Natur genauso hineingehoben wird in das Beziehungsleben des dreifaltigen Gottes wie seine göttliche Natur und mit seiner menschlichen Natur wir alle, die wir uns mit ihm verbinden. Die sagen, ja, sein Leben soll in meinem Leben sein und alles übernehmen und durchdringen. Ja, ich gebe mich dir hin. Und hier in diesem Sinn dieser Beziehungen ist mein neuer Lebenssinn, ist meine neue Erfüllung, wirklich die Fülle des Lebens. Es gibt nichts Größeres und Stärkeres und Schöneres, als den Vater zu lieben. Mit dem Sohn, in der Kraft des Heiligen Geistes. Sich ihm für alles dankbar wissen. Und alles aus Dankbarkeit, weil man glücklich darüber ist, beschenkt zu sein, ihm zu schenken. Die Gottesmutter, demütige Magd des Herrn, sie ist am intensivsten hineingenommen in diese Beziehung des dreifaltigen Gottes. Sie ist Magd des Herrn, Tochter des göttlichen Wortes, Braut des Heiligen Geistes, Tempel der allerheiligsten Dreifaltigkeit.
Sie möge uns auch helfen, immer mehr vertraut zu werden mit der Fülle des dreifaltigen Gottes. Amen. Vergelt's.